Ich kann nicht glauben, dass mein Daddy tot ist. Mir würden so viele Menschen einfallen, deren Tod ich nicht so schlimm fände. Meine Mutter zum Beispiel. Alan hat offenbar vor sechs Monaten seine Medikamente abgesetzt. Oh Gott, seht euch das an. Wir sind alle hier, weil wir dir was über einen super tollen Ort erzählen wollen. Das New Horizons. Das klingt wirklich super. Alan, das ist nur eine Therapie. Wir fahren dich da heute hin und ich verspreche dir danach, bist du wie ausgewechselt. Kommst du ab mit, Phil? Ich liebe dich, Alan. Was ist das denn? Wo ist er? Leslie Chow hat mir 21 Millionen Dollar geklaut. Und ich glaube, dass Wolfsrudel hat die besten Chancen, ihn zu finden. Nein. Tag ist meine Versicherung. Wollt ihr nicht lieber Stu mitnehmen? Ich hab ne komische E-Mail gekriegt, könnte von Chow sein. Dickerchen, bin in der Nähe, sag keinem was. Chow. Da steht sogar Chow. Wie konntest du nicht wissen, dass sie von Chow ist? Ich hab gedacht, dieses Chow ist sowas wie auf Wiedersehen. Du weißt schon wie Chow, arrivederci. So wie in der Pate. Hey, fett Arsch. Schnell gib mir einen Süßen. Hat er ihn gerade geküsst? Was treibst du hier so? Absolut nichts Besonderes. Oh, ich mach jetzt Heimkämpfe. Oh, Heimkämpfe, das stinkt wundervoll. Ich bin still, ich versuch zu helfen. Passt du sie nicht mehr alle? Bist du bereit dafür? Ja. Warte, was genau machen wir? Da. Oh. Hey, Phil. Schwing ein bisschen weiter nach vorne. Alan. Hast du's? Wir können keine Freunde mehr sein. Immer wenn wir zusammen sind, passiert was Schlimmes und Menschen werden verletzt. Ja, darum geht's doch. Das ist witzig. Heute Abend endet alles. Macht's gut, ihr Wichser. Scheiße. I believe I can fly. Ich liebe Kokain. Cassie, ich hab Hunger. Mom, ich hab grad Kundschaft. Sie ist unhöflich. Hast du das gehört, Ma? Niemand kann dich leiden. Geil, die Klappe, okay? Oh. Ich hab mich. Ich hab mich. Ich hab mich. Ich hab mich.